Leute, willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Ich werde mit euch heute Clash Royale spielen, Leute. Nö, ich bin dich nicht. Nö. Ach, ich bin dich nicht. Ja. Ich spende ja auch sehr viel und die spenden mir nichts, Leute. Das ist so vom Scheiße. Ja, ja, Leute. Alter, wie gut. Ich hab's, Leute. Ja, ich bin so gut. Ich bin so gut. Das glaube ich nicht. Das dachte ich nicht. Irgendwelche Karte, Leute. Oh. So, das wechsle ich jetzt da. Ey, Leute, guck mal, was ich hier hab. Eben gerade gekriegt. Sehr stark, oder? So, Leute, ich werde jetzt mit euch ganz kurz angreifen. Wir nehmen mal den Spiele und hoffentlich werde ich gewinnen. Ja. Ich hoffe, dass ich einen kriege, der Level 1 oder 2 ist. Oh, Level 5. Fertig. Ja, das Problem ist alles easy. Easy. 100 Likes. Ach, easy, Leute. Schaff ich easy. Likes, easy. Magic Teams hier alles easy. Richtig einfach ist das alles für mich. Ich kann jetzt den Riesenskelett einsetzen. Setze ich mal hier in der Mitte. Ich weiß nicht, wo er hin möchte. Ja, erst die 4 Richtungen genau. So kleiner besser gleich Skinwähler. Und krasse immer so kleine Kinder. Nein, scheiße, Kacke. Hier sieht man da hinten. Ja, setze ich mal da hinten hin. Und ich setze ich mal hier hin. So, jetzt komme ich. Und es steht gleich 1:1. Wetten, Leute. 1:1 wird es stehen. Ja, wusste ich. Oh, doch nicht, Leute. Das ist so knapp. So. Ja, jetzt. Warte. Leute, für mich ist hier alles easy. Scheiße, das geht hier gar nicht. Ich wusste nicht, was er macht. Ja, aber easy. 3. Auch easy, Leute. Ja, easy. Sehr gut. Und so, Leute. Das war's mit diesem Video. Ich hoffe, dass es euch gefallen hat. Aber 100 Likes schafft ihr easy. 100 Abonnenten. Alles für Magic ist easy. Das war's mit diesem Video. Haut rein. Bis zum nächsten Mal.